In den Nachmittag geflüstert Sonne, herbstlich dünn und zag, Und das Obst fällt von den Bäumen. Stille wohnt in blauen Räumen einen langen Nachmittag. Sterbeklänge von Metall Und ein weißes Tier bricht nieder. Brauner Mädchen, raue Lieder Sind verweht im Blätterfall. Stirne Gottes Farben träumt, Spürt des Wahnsinns sanfte Flügel. Schatten drehen sich am Hügel, Von Verwesung schwarz umsäumt. Dämmerung voll Ruh und Wein, Traurige Gitarren rinnen, Und zur milden Lampe drinnen Kehrst du wie im Traume ein. sabee Gitarren rinnen, Vielen Dank.